It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you, chips, chips. Do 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 do, chibum, do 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 do, chibum, chibum, boom, do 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 do. Erotisches Varieté. Auf offener Straße in der Nacht entkleidet sich ein Kneipenwirt. Ein Ingenieur ist aufgebracht, der sich bei seiner Frau verirrt. Nach gleichgesinnten Viechern schiebt ein homosexueller Hund. Ein Greis, der mit sich selber spielt, merkt, allzu viel ist ungesund. Ein Auto bringt ein Fräulein um. Ein Junge bricht ein Mädchen an. Verbittert ist ein Mensch. Warum? Weil er nicht kommentieren kann. Still würde ich ihn in die billige Herberge führen. Heimlich bezahlen für den Schlüssel. Er würde es kaum spüren. Drückte die knarrende Tür sacht auf im Quartier, brächte von unten uns Kuttelflecklern und ein Bier. Still wird vom blechernen Tisch ich die Brotkrümel fegen, mich im Finstern ganz leis zu nehmen. Herzte ihn, dass mir sein Samen im Schoß überrennt, herzte ihn, bis er ganz leise zu weinen begann. Neben seine salzigen Wangen mir zwischen die Brüste, ist das erschüttert. So soll der Liebessaft mit süßen Quellen fließen und sich mit vollem Strom in meine Muschel gießen. So soll der Purpur meiner Lippen ins deiner Freiheit wahr. Soll an den korallinen Klippen mein Mast nur darum laufen ein, dass er anstatt dem süßen Lande auf deinem schönen Munde strande? Der Mund ist die Doppelgängerin der Vagina und alle Lebewesen, ob groß oder klein, wollen von dieser Öffnung, dieser Mündung wie empfangen werden. Sie wollen aufgesogen und liebevoll zerdrückt werden von dem, was wahrlich das alles Umfassende und das Allmächtige ist. Nun, wenn das Design dich beschäftigt, die versteckte Bedeutung, der Symbolismus und die Macht, dann vergiss den Gipfel des Mount Everest, den Meeresboden, den Mond und die Sterne, weil nichts jemals Gegenstand von mehr Ehrgeiz und Kampf gewesen wäre, als das süße und heilige Geheimnis, das die Frau zwischen ihren Schenken bringt und das ich voller Stolz meine Mutschi nenne.